Hallo, heute zeige ich euch, wie ihr einen Origami Pfau selber machen könnt. Ihr braucht dazu 6 bunte quadratische Zettel und ein weißes und auch ein bisschen Leim. Wir nehmen das erste Blatt und fangen an. Wir bringen die Ecken zueinander und falten das Ganze. Machen es auf und bringen die anderen Ecken zueinander. Drücken es fest und falten es wieder auf. Jetzt nehmen wir die eine Kante und bringen sie genau zur Mitte. Nehmen die andere Kante und bringen sie auch zur Mitte. So sieht es aus. Jetzt nehmen wir hier diese Spitze und legen sie hier an und drücken das Ganze fest. Und nun falten wir das in der Mitte durch und bekommen so ein Teil. Das Ganze machen wir 6 Mal. Nun machen wir das Körperteil von dem Pfau. Und da gehen wir ähnlich vor, also falten das Ganze erstmal schräg, machen es auf, falten es wieder. Machen das Ganze auf, bringen die erste Kante zur Mitte und falten es und bringen die nächste Kante zur Mitte. So. Jetzt nehmen wir und machen das gleiche auf der anderen Seite. So sieht es aus. Und jetzt nehmen wir die Kante und falten sie noch einmal zur Mitte. So. Drückt das Ganze schön fest und macht das Gleiche auf der anderen Seite. So. Jetzt drehen wir das Ganze so um und knicken es einmal so nach unten. Das soll der Kopf mit dem Schnabel sein. Und drehen das Ganze um und knicken das Hinterteil so nach hinten. So sieht es aus. Jetzt haben wir alle Teile vorbereitet. Nehmen 2 Stückchen her, drehen die so hier rum und gucken, wie das hier erstmal aussieht. So, das passt. Und deswegen nehmen wir hier Leim, machen auf die Spitze etwas drauf, damit es fällt.
und auf die andere. Nehmen das Teil und kleben das hier so an. Und das machen wir bei allen Teilen, bis wir so einen Halbkreis bekommen. So, jetzt haben wir alles festgeklebt und so sollte es aussehen. Jetzt könnt ihr, damit es auch gut steht, könnt ihr hier die Ecken so nach hinten umklappen, damit es hier eine parallele Linie bildet. So. Jetzt nehmen wir das Körperteil von dem Pfau und legen das erstmal hier an. So. Also wir sehen, es passt. Dann nehmen wir ein bisschen Leim und machen hier, also hier am Rücken, machen wir ein bisschen drauf. Legen das hier an, drücken das Ganze fest, damit es schön hält. So, jetzt ist unser Pfau fertig. Ihr könnt natürlich auch einen Schnabel malen oder auch Augen. Aber ich denke, das sieht auch so gut aus. Also dann wünsche ich euch viel Spaß beim Basteln.